Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Kleidertrotro, Kleidertrotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro wäscht Teddy. Oh! Der arme Teddy, ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy, du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Oh, der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro, was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich stecke ihn gleich in die Waschmaschine. So, bitte, Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist ja noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Er ist noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird dir schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Du riechst aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber. Nach Sonne und nach Wind. Trotro sucht seinen Teddy. Ich hab Teddy verloren. Wo ist er nur? Ah! Vielleicht in den Büschen. Teddy, wo bist du? Versteckst du dich? Wo kann Teddy denn nur sein? Wo denn? Mama, ich hab Teddy verloren. Er ist verschwunden. Hast du denn auch überall im Haus gesucht? Ja, hab ich. Dann such auch mal dort, wo du noch nicht gesucht hast, Trotro. Gute Idee. Vielleicht hat Teddy sich ja in Papas Sessel versteckt, um mich reinzulegen. Also hier ist Teddy nicht. Ah! Vielleicht badet er. Hier ist Teddy leider auch nicht. Vielleicht hat Teddy Hunger.
suchst du denn im Kühlschrank, Trotro? Was wohl? Ich suche Teddy. Aber da drin kann er doch nicht sein. Und jetzt mach schnell die Tür zu. Aber wo ist er denn dann? Oh weia, Teddy ist weg. Für immer. Teddy wird schon irgendwo sein. Du musst nur nachdenken. Hier, trink deine Milch. Die wird dir sicher gut tun. Mama, welchen Tag haben wir heute? Sonntag, Trotro. Warum? Ah! Ja, juhu! Ich habe ihn gefunden! Ja, yippie! Ja, juhu! Ja, endlich! Ja! Teddy! Ja! Teddy ist wieder da! Ja, juhu! Yippie! Wo hat er denn nur gesteckt? Na, Teddy lag natürlich in deinem Bett, Mama. Wo sonst? Das ist doch kein Geheimnis mehr, dass Teddy jeden Sonntagmorgen am allerliebsten mit Mama und Papa im Bett frühstückt. Ach ja, richtig. Mein kleiner Teddy, ich hab dich wieder. Trotro, das kleine Monster. Buh, buh, ich bin ein kleines Monster. Buh! Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig! Ist das eine tolle Sandburg? Ra-ra! Du hast mich erschreckt, Trotro! Ha-ha! Ich bin das kleine Monster! Gra-gra! Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein! Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster! Das böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. Boom! Was war das? Ich bin es, das kleine Monster. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Gra! Gra! Buh! Ha ha ha! Na und wem macht das kleine Monster jetzt Angst? Trotro, wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du, ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Trotro liest vor.
Und nun, meine verehrten Damen und Herren, sehen Sie den unglaublichen Teddy. Er wird Ihnen eine riesen Vorführung auf dem Trampolin zeigen. Doing, doing, doing. Bravo, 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 Teddy. Jetzt wird aber geschlafen, Trotro. Noch nicht, Mama. Erst lese ich Teddy noch eine Geschichte vor. Ja, ist gut, Trotro. Teddy will nämlich nicht einschlafen, wenn man ihm keine Geschichte vorliest. Du kannst lesen, Trotro? Natürlich kann ich das. Hä? Stimmt's, Teddy, ich kann gut lesen. Zum Vorlesen, da muss man eine ganz tiefe Stimme machen. In der Steppe, ganz tief, im fernen Afrika. Ich kann die Wörter zwar nicht richtig lesen, aber die Geschichten kann ich schon auswendig. Ich weiß genau, was alles drin vorkommt. In der Steppe, ganz tief im fernen Afrika, traf ein Zebra eine Giraffe. So, bitte. Die Geschichte ist zu Ende. Schläfst du noch nicht, Teddy? Dann hat dir die Geschichte sicher gefallen. Ich hab dir doch gesagt, dass du jetzt schlafen sollst, Trotro. Soll ich dir jetzt eine Gute-Nacht-Geschichte vorlesen? Aber bitte nicht die da. Die haben wir schon gelesen. Es war einmal vor langer Zeit, als es noch Feen und Zauberer gab. Wenn Teddy eingeschlafen ist, heißt das, ihm gefällt die Geschichte nicht. Du liest sie eben nicht so gut wie ich vor, Mama. Ja, das stimmt. Du kannst sehr gut vorlesen, mein Kleiner. Gute Nacht, Trotro. Gute Nacht, Teddy. Trotro telefoniert. Ah, das ist Mamas Handy, das da klingelt. Und Mama will nicht, dass ich mit ihrem neuen Handy spiele. Hier, Trotro, für dich. Für mich? Danke, Mama. Pass gut darauf auf, Trotro. Ein Handy ist kein Spielzeug. Ja, Mama, ja. Hallo, Trotro, hier ist Lilly. Kannst du mich gut verstehen? Hallo? Ja, Lilly, ich höre dich gut. Wo bist du? Rate mal. Ich bin in einem Garten, wo ein riesengroßer Apfelbaum steht. Ich weiß es. Ich weiß, wo du bist. In meinem Garten und hast mich mit dem Handy deiner Mama angerufen. Warte auf mich, Lilly. Trotro, bring es mir bitte wieder zurück. Ja, Mama, aber warte, bis ich Lilly gefunden habe. Jetzt stehe ich unter dem Apfelbaum. Hallo, hallo, Lilly. Hörst du mich noch? Ja, Trotro, ich höre dich. Ich weiß, wo du bist. Lilly hat sich hinter dem Baum versteckt. Buh! Lilly? Lilly? Na, sag mal, wo bist du? Rate mal. Da, wo ich bin, riecht es schön. Ah, jetzt weiß ich. Du bist in der Küche, Lilly. Aber nein, ich pflücke Blumen. Blumen! Ah, jetzt weiß ich genau, wo du bist. Hä? Oh nein, das ist gemein. Ich bleibe jetzt hier sitzen. Hallo, Trotro, kannst du mich noch hören? Nein, ich höre dich nicht mehr. Na los, steh auf, geh mal zum Sandkasten. Da wartet eine Überraschung auf dich. Eine Überraschung? Im Sandkasten?
Ja, Trotro, die eine Blume ist für dich und die andere, die ist für Teddy. Teddy? Wo ist Teddy? Ich habe Teddy verloren. Aber nein, sieh mal unter dem Apfelbaum nach. Ach ja, du hast recht, da hat er doch gesessen. Ja, der Arme. Aber woher weiß Lilly denn, wo mein Teddy geblieben ist? Weil ich hinter dir stehe. Ah. Und Teddy ist auch da. Du hast mich reingelegt. Hallo? Trotro? Ja, Mama, ich höre dich. Kann ich langsam mein Handy wieder haben? Ja, Mama, ich verabschiede mich nur noch von Lilly. Dann kriegst du es. Hallo, Lilly, hier ist Trotro. Ja? Wiedersehen und bis bald. Mach's gut. Trotro macht Musik. Aha, heute will ich mal tolle Musik machen. Hört gut zu, Freunde. Heute spiele ich Ziehharmonika. La, li, lu. Haha, das geht leicht. Ich drücke sie, ich ziehe sie auseinander. Ich drücke sie, ich ziehe sie. Dweng, dweng. Hahaha, das ist sehr lustige Musik. Dweng, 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 dweng. Nicht weglaufen, das Konzert ist noch nicht zu Ende. Tadre! Eine Trompete ist was Tolles. Man muss da reinblasen und zwar ganz fest. Und noch viel fester. Na, gefällt euch das, Freunde? Danke, danke, danke. Musik machen ist anstrengend. Aber ich möchte trotzdem noch was spielen. Fällt euch irgendwas ein? Aber ja, eine super Idee. Danke, Teddy. Haha, jetzt werde ich aber mal so richtig dollen Lärm machen, Leute. Haha, oh, sieh an. Was steht denn da für ein schöner Kochtopf? Das ist eine klasse Trommel. Bum, bada, bum, bum. Ha. Bum bada bum, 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 bum bada bum. Aber Trotro. Kann ich gut trommeln, Mama? Naja. Ja, du hast recht. Irgendetwas fehlt mir noch. Ich brauche Kochlöffel. Die sind wie Trommelstöcke. Bum bada bum. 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 Bravo, Trotro. Du trommelst wirklich toll. Ja, Trotro macht ganz tolle Musik. Trotro und der Regen. Mama, darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Oh, endlich!
Komm, Teddy, es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen. Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll. Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Yippie! Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Mach nichts, noch einmal! Ja! Jetzt sind wir aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Trotro spielt im Bett. Dein Frühstück ist fertig, Trotro. Trotro, du musst langsam aufstehen. Ist das gemütlich im Bett? Und deshalb werde ich heute liegen bleiben. Dein Frühstück wartet aber schon, Trotro. Unter der Bettdecke kann man prima spielen. Zum Beispiel, dass man ein sehr bekannter Höhlenforscher ist. Ich erforsche hier unten eine ganz geheimnisvolle Grotte. Trotro, dein Kakao wird kalt. Platz. Ich tue es, als ob ich im Zirkus wäre und Teddys großen Auftritt bewundere. Und ein Salto rückwärts. Und noch ein Salto rückwärts. Ja, bravo, bravo, Teddy. Ja, gleich noch einmal. Ja, klasse, Teddy. Und hopp. Ich finde das gar nicht komisch, Trotro. Und jetzt bin ich auf einem Floß, das auf einem großen Fluss treibt. Hui, wuh, wah, hii. Trotro, jetzt hole ich dich aber aus dem Bett. Ja! Kopfsprung! Schwimm, schwimm, schwimm! Trotro! Psst! Tja, na ja. Ich will nicht fangen. Ich will nicht fangen. Du bist ein Faulpelz, Trotro. Ich will nicht fangen.
Den fangen wir. Na los. Ich hab ihn gleich. Schmetterling. Warte doch. Du siehst schön aus. Ja, im Bett bleiben ist schön, aber draußen spielen ist noch viel schöner. Trotros Weihnachtsbaum. Papa, bist du fertig? So, bitte, jetzt steht er gut. Mann, ein toller Weihnachtsbaum. Ja, und er wird weiter wachsen, genau wie du. Jetzt schmücken? Gern, Trotro. Ich weiß nur nicht, wo Mama den Weihnachtsbaumschmuck aufbewahrt. Und wann kommt Mama endlich wieder? Wenn sie ihre Einkäufe erledigt hat. Ich koche jetzt unser Festtagsessen. Es dauert viel zu lange, bis Mama wiederkommt. Hey! Und schon bist du ein bisschen geschmückt, kleiner Weihnachtsbaum. Siehst du, das hält dich schon warm. Und hä? Das sieht klasse aus. Die schönen Halsketten von Mama. Na, die sehen aber super aus, meine gelben Weihnachtskugeln. Papas Krawatten, das werden ganz tolle Girlanden. Schöne, bunte Socken für den Weihnachtsmann. Eine für Mama, eine für Papa und eine für Trotro. Die Karte von Omi. Fertig! Irgendetwas fehlt aber noch. Der Stern! Ah! Quaki ist gelb wie ein Stern. Jetzt nur noch du. Und es ist perfekt. Hallo, ich bin zurück. So ein schöner Baum. Ja, wirklich. Ja, und ich habe ihn ganz allein geschmückt. Er ist wunderschön geschmückt. Bravo, Trotro. Der perfekte Weihnachtsbaum. Man braucht nichts zu verändern. Nur Teddy, denn er kann nachts nur schlafen, wenn er bei seinem Trotro ist. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Aber ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus.
Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tut, tut, tut. Wir wollen hier durch. Tut, tut. Oh, wir machen zu viel Lärm. Oh. Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Hüa! Hüa! Schneller! Schneller! Hüa! Eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro? Trotros Bett. Und der Prinz umarmte seine Prinzessin. Die Geschichte ist zu Ende, Trotro. Und jetzt wird brav geschlafen. Bleib noch ein bisschen bei mir, bitte, Papa. Was ist denn, Trotro? Hast du es denn nicht gemütlich in deinem Bett? Doch, aber ich liege nicht gerne allein im Bett. Aber du bist nicht allein. Muah. Teddy schläft doch bei dir. Aber ich habe ein bisschen Angst. Teddy genügt mir nicht. Mama hat ganz warme Füße und Papa schnarcht die ganze Zeit. Hier ist es richtig gemütlich. Trotro übertreibt. Und wir haben gar keinen Platz mehr. Oh nein, da ist er schon wieder. So können wir nicht schlafen. Trotro ist schon groß. Er muss einsehen, dass er in seinem Bett schlafen muss. Mama, Papa, wo seid ihr? Oh. Raus da, das ist mein Bett. Wir haben ganz wunderbar geschlafen. Raus da mit euch. Und der Wolf verschwand im verschneiten Wald. So, Trotro, die Geschichte ist zu Ende und jetzt wird geschlafen. Warum bist du dann noch hier? Willst du mir heute Nacht wieder das Bett wegnehmen? Gute Nacht, Trotro. Pass gut auf dein Bett auf. Gute Nacht, Papa.
Trotro, der kleine Tiger. So, Teddy, heute verkleide ich mich als wilder Tiger. Ich brülle wie ein Tiger. Ich springe wie ein Tiger. Ich bin gefährlich wie ein Tiger. Irgendwas fehlt mir aber noch, um ein echter Tiger zu sein. Jetzt bin ich aber ein richtiger Tiger. Ich springe. Ich bin gefährlich. Hab keine Angst, Teddy. So ist das. Tiger sind gefährlich. Ich habe einen richtigen Tigerhunger. Hab keine Angst, Teddy. Ich fresse dich schon nicht auf. Tiger fressen keine Teddys. Im Dschungel zu jagen ist schwierig. Aber ich kann es. Ich kann mich anschleichen. Psst. Ohne dass mich jemand hört. Ich werde mich verstecken, so dass mich keiner sieht. Das riecht aber gut. Tigerküsschen. Trotro wäscht sich. Trotro. Aufwachen! Trotro! Steh schnell auf und wasch dich! Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Ah. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ah, ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Trotro. Gut siehst du aus, mein Trotro.
Trotro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Trotro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorne anfangen. Puh, alles noch mal von vorne. Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro zieht sich an. Heute ziehe ich mich mal ganz allein an. Aber wo sind denn meine Sachen? Mama hat mir nichts zum Anziehen rausgelegt. Schade. Na egal, ich suche mir selbst was raus. In meinem Schrank gibt's alles, was ich brauche. Ich ziehe ganz viel an, das wird lustig. Mit der Unterhose fange ich an. Darüber die Hose. Das T-Shirt. Und darüber den Pullover. Und hopp. Jetzt sind die Socken dran. Zum Schluss noch die Schuhe. Die nicht, da muss ich eine Schleife binden. Die auch nicht, die drücken an den Füßen. Die Stiefel, die kriegt man am einfachsten an. Und hopp, man steckt einfach rein und sie rutscht von allein hoch. Und weil ich nach draußen will, brauche ich den Mantel. Was ist denn das? Mütze und Handschuh. Ach, da hatte Mama sie versteckt. Aber Teddy muss auch was anziehen. So, bitte, Teddy, wir sind fertig. Aber, oh weia, mir ist ganz heiß. Oh? Komm klatschen, Trotro, das macht Spaß. Was? Richtig, es ist ja Sommer. Habe ich ganz vergessen. Mama hat mir meine Badehose rausgelegt. Ah, im Sommer geht das Anziehen viel schneller. Da! Jetzt ist Mama lieb! Pass doch auf! Trotro macht Komplimente. Was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Ah! Mama! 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 Ah. Mama, was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Na ja, du könntest ihr ein Kompliment machen. Was ist denn das, ein Kompliment?
Ein Kompliment ist, wenn du sehr freundlich zu jemandem bist und ihm etwas Nettes sagst. Danke, Mama. Aber bevor ich zu Nana gehe, muss ich erst einmal üben, Komplimente zu machen. Du bist wirklich der allerbeste Teddy auf der Welt. Komplimente machen ist ja einfach. Hübscher Ball, du bist aber schön rund. Ich kann gut Komplimente machen. Jetzt kann ich Nana suchen. Guten Tag, lieber Herr Apfelbaum. Sie sind aber schon groß und grün. Oh. Vielen herzlichen Dank für den schönen roten Apfel, Herr Apfelbaum. Yum, yum, yum. Schmeckt sehr gut. Dankeschön. Und Sie, liebe gnädige Frau Schaukel, schaukeln sich super gut. Oh, da ist der Nana, toll! Oh, ich traue mich nicht. Ich muss gleich noch mal ein bisschen üben. Kleines, hübsches Blümchen, deine Blüten sind wunderschön. So, das reicht. Jetzt bin ich soweit, Nana ein Kompliment zu machen. Hallo, Trotro. Nana. Du bist lustig. Du siehst ja aus wie ein reifes Radieschen. Hat Nana mir ein Kompliment gemacht? Ein Radieschen ist doch was Nettes. Nana hat mir ein Kompliment gemacht. Nana hat mich gern. Trotro fährt Rad. Beeil dich, Trotro. Ich will losfahren. Ich nehme Teddy mit. Wir fahren bis zum Baum und zurück. Alles klar. Ich komme. Ohne die linke Hand. Ich auch. Hopp, guck mal, Lilly. Jetzt fahre ich sogar ohne die rechte. Ich auch. Guck mal, jetzt kann ich freihändig fahren. Klasse! Pass auf! Oh! Und jetzt wird's noch schwieriger. Das Fahrrad ist kaputt.
komm, wir fahren zu deiner Mama. Kommst du, Trotro? Ja, gleich. Jetzt fährt der Drahtesel auf dem Eselchen. Halt dich gut fest, Fahrer, sonst fällst du noch runter. Trotro, der kleine Clown. Gleich gibt es Essen. Zieh schnell deinen Schlafanzug an. Mein Schlafanzug? Yam, yam, ich habe Hunger. Komm schnell Hände waschen. Das Küsschen von Mama sieht wirklich unheimlich schön aus. Ich habe keine Lust, es abzuwaschen. Oh, ui, so ein toller Lippenstift. Damit kann ich mir die Lippen bemalen, wie meine Mama. Nein, Teddy. Schminke ist nicht für kleine Teddybären da. Hm. Das ist lustig. Und mit der Gesichtscreme bin ich ganz weiß. Guck mal, Teddy, hier sind ganz viele Farben. Jetzt habe ich eine Maske auf. Trotro, essen! Yippie! Komm, Teddy, heute Abend gibt's Kartoffelbrei. Wir sehen lustig aus, was, Teddy? Warte, pass mal auf. Ein schöner gestreifter Umhang. Ein grüner Hut. Haha! Und hopp, ein blauer Regenschirm. Oh. Bist du das, Trotro? Ja, ich bin's. Guten Tag, meine kleinen Freunde. Hoppla, hoppla, juppala. Ich bin der Clown Trotro mit meinem Freund Teddy. Oh, bravo. Danke. Danke. Bravo, Clown Trotro, du bist sehr lustig. Ja, aber Clown Trotro hat Riesenhunger. Trotro, der kleine Papa. Papa, Papa! Ich habe meine Stiefel ganz allein ausgezogen. Sehr gut, mein Kleiner. Bravo, Trotro. Und nun stell sie bitte noch in den Schrank. Ja, Papa. Papas große Stiefel, Mamas mittelgroße Stiefel und Trotros kleine Stiefel. Die von Papa sind wirklich sehr groß. Hopp, einfach reinsteigen. Holla, holla. Nur damit zu laufen ist nicht so einfach. Mit den Stiefeln habe ich Papas Füße. Hopp, hopp. Ich sehe alles undeutlich.
Damit sehe ich von oben bis unten wie mein Papa aus. Guten Tag. Ich bin der Papa von Trotro. Oh? Guten Abend, Trotro. Hopp! Also mal sehen. Was gibt es Neues in der Zeitung? Papa spielen ist lustig. Guten Tag, guten Tag, liebe Frau Mama. Na sowas, wer kommt denn da in meine Küche? Ich bin es, der kleine Herr Papa. Guten Tag, lieber kleiner Herr Papa. Der kleine Herr Papa möchte gerne ein Marmeladenbrot essen, während er seine Zeitung liest. Mama, ich bin Trotro und ich kuschle mit meinem lieben kleinen Teddy. Hier, mein kleiner Trotro, hast du ein köstliches Marmeladenbrot zum leckeren Kakao. Yum, yum. Trotro läuft das Wasser im Mund zusammen. Nein, ich bin Trotro. Und das ist mein Teddy. Ist ja gut. Du hast ja recht, Trotro. Ja, ich bin nämlich euer Trotro. Und das ist sehr gut so. Und das Marmeladenbrot da ist für mich. Trotro gießt die Blumen. Puh, ist das heiß. Oh, die Blumen. Was haben die denn? Guck mal, Teddy. Die sehen ganz müde aus. Und duften gar nicht mehr. Oh nein, ist das heiß. Wasser ist sehr gut, wenn es so heiß ist. Oh, die Blumen, die brauchen auch dringend Wasser. Ich gebe ihnen was zu trinken. Ist das schwer? Oh! Puh, nicht der Sand hat Durst, sondern die Blumen. Mit dem Gartenschlauch geht das Gießen viel einfacher. Hier, Teddy, hilf mir mal. Achtung! Nein, nicht! Du blöder Schlauch! Getrunken, Teddy, aber die Blumen nicht. Schön langsam. Puh. Ich brauche viele Eimer Wasser. So viele, das schaffe ich niemals. Oh, Teddy, meine Güte, Teddy, es regnet. Ja, ja, es regnet. Wasser. Sieh mal, Teddy, die Blumen sind gerettet. Vielen Dank, lieber Regen. Vielen Dank, lieber Regen, dass du uns hilfst.
Trotro, der Sackhüpfmeister. Da bist du ja, Trotro. Ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. Ich bin der Beste. Ja, mein Liebling, du bist der Beste. Aber nun steig mal aus dem Sack. Nein, das ist mein Glücksbringer. Papa, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. Guck mal, wie hoch ich springen kann. Trotro, jetzt hör doch mal auf zu hüpfen, sonst fällst du noch hin. Mach dir keine Sorgen. Ich bin der Beste. Na gut, mein Bester. Spiel in deinem Zimmer, bis es Abendessen gibt. Yam, yam, ist gut. Oh. Vorsicht, Trotro. Teddy, ich habe beim Sackhüpfen gewonnen. So, was kann ich denn jetzt spielen? Ah, ich weiß, mit meinem Lastwagen. Oh, oh, ich habe den Sack verloren. Dann eben keine Laster. Ich spiele lieber mit meinem Ball. Autsch, Ball spielen geht auch nicht. Jetzt weiß ich, ich spiele der hüpfende Kartoffelsack. Hör dir das an. Es klingt, als würde ein kleiner Elefant nebenan Seilspringen üben. Trotro, pack deinen Sack weg und komm. Das Essen ist fertig. Ich komme. Willst du in deinem Sack essen? Ja, guck mal. Ich sitze. Kann losgehen, Mama. Hier, mein kleiner Hüpfsack, ist dich satt. Und danach kommst du in die Badewanne. Ja, Mama. Komm in die Wanne, Trotro, sonst wird das Wasser kalt. Bin soweit, schon da. Oh nein, Trotro, es kommt gar nicht in Frage, dass du mit deinem Sack badest. Aber Mama, das ist mein Glücksbringer. Ich kann ihn nicht ausziehen. So wird nicht gebadet, Trotro. Dabei bleibt es. Du willst ihn doch nicht nass machen. Ich habe eine Idee, Mama. Siehst du, Mama? Teddy passt auf meinen tollen Glücksbringer auf. Du willst doch wohl nicht in deinem Sack schlafen, Trotro. Bitte, Mama, darf ich ihn anlassen? Na schön, du darfst darin schlafen, aber nur heute Nacht. Danke, liebe Mama. La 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 la. Trotro und die Schildkröte. Oh! So ein komischer Stein. Klopf, klopf, klopf. Oh! Hey, das ist ja eine Schildkröte. Lauf doch nicht weg, kleine Schildkröte. Mama, Mama, guck mal, ich habe eine Schildkröte gefunden. Oh, sie hat sich in ihrem Haus verkrochen. Aber weißt du, da ist eine echte Schildkröte drin mit einem Kopf und vier Beinen. Ich glaub dir, mein Trotro. Geh schnell in die Küche und hol ein Salatblatt. Und gib es ihr zu fressen. Hallo, kleine Schildkröte. Komm raus, hab keine Angst. Ich bin dein ganz lieber Trotro. Ah! Das schmeckt, was? Warte! Deine Schildkröte läuft nicht sehr schnell, Teddy. Komm! Wir gehen spazieren. Oh. Was machst du da, Trotro? Ich gehe mit meiner Schildkröte spazieren, die ich heute gefunden habe. Ist die hübsch, aber nicht sehr schnell. Sie trägt ja auch ein Haus auf dem Rücken. Das muss ziemlich anstrengend sein. Ich habe eine Idee. Los, leg sie hinten drauf, Lilly.
Ich habe die schnellste Schildkröte der Welt. Na, macht's dir Spaß? Du fährst viel zu schnell, Trotro. Pech! Die Arme hat sich in ihr Haus verkrochen. Huh, kleine Schildkröte. Klopf, klopf, klopf. Bist du da? Vielleicht weiß Mama, was man da macht. Mama, meine Schildkröte hat sich versteckt. Sie antwortet nicht mehr. Vielleicht ist sie müde und möchte sich ein bisschen ausruhen. Setz sie wieder ins Gras und spiel etwas anderes. Agathe! Agathe, wo bist du? Ah, meine Agathe! Aber das ist meine! Nein, meine. Sie ist mir weggelaufen und ich habe sie den ganzen Vormittag gesucht. Danke, dass du meine Schildkröte wiedergefunden hast. Ich habe Nana Schildkröte gefunden! Ich habe Nana Schildkröte gefunden, ja! Mama, sie hat mir ein Küsschen gegeben, weil ich ihre Agathe gefunden habe, ja! Jetzt nicht, Trotro. Boing, boing. Ich spiele zu gerne Ball, das ist lustig. Und außerdem kann ich echt gut dribbeln. Was willst du denn, Trotro? Willst du mit mir Ball spielen? Ich habe noch so viel zu tun. Tut mir leid, jetzt nicht. Och, schade. Aber warum fragst du denn nicht Papa? Ja! Tor! Ein guter Schuss, Trotro. Danke, Papa. Du, spielst du mit mir Fußball? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Ich dir helfen, Papa. Ja, gern. Sehr gute Idee. Lädst du die Blätter in die Schubkarre? Oh. Gut, dann fahr doch so lange Fahrrad, während ich die Blätter zusammenhake. Eins und zwei. Hä? Drei, vier, fünf, sieben, neun. Hallo, Lilly. Spielst du vielleicht mit mir? Nein, zwölf. Hä? Nein, jetzt nicht. Ich habe mir vorgenommen, bis 100 zu zählen, weißt du? 12, 8, 14, 16. 100? Das dauert ja so lange. Ich sag doch jetzt nicht. 18, 17, 14, 13, 32, 12. Jetzt nicht, jetzt nicht. Ich will jetzt aber mit jemandem spielen. Zum Glück hast du immer Zeit für mich, mein Teddylein. Danke. Es war einmal in Afrika eine Giraffe und ihr Freund das Zebra. Am allerliebsten spielten die beiden Fußball. Doch eines Tages rollte der Ball zu einem kleinen Häschen, das im Gras versteckt war. Was ist? Ich habe zu Ende gezählt. Kommst du raus spielen? Nein, jetzt nicht. Du siehst doch, dass ich beschäftigt bin. Oh. Da gab das Häschen dem Fußball einen mächtigen Tritt. Trotro. Oh? Psst. Oh. Wollen wir nicht alle zusammen ein bisschen mit dem Ball spielen? Ja. Seht ihr denn gar nicht, dass ich beschäftigt bin? Nein, jetzt nicht. Trotro und das Zelt. Ha, ha, ha.
Ich hab ne Idee. Das ist jetzt mein Zelt. Trotros eigenes kleines Zelt. Ich ziehe sofort ein und Teddy bringe ich auch mit. La la li li la la. Wir haben es gemütlich in unserem Zelt, nicht Teddy? Super, klasse. Bist du da, Trotro? Ja, wie findest du mein Zelt, Lilly? Es ist sehr schön. Es muss Spaß machen, da drin zu spielen. Darf ich reinkommen? Oh, das geht nicht. Das Zelt ist viel zu klein für zwei. Ich meine für drei. Macht nichts. Ich suche mir ein eigenes Zelt. Ich habe ein großes Zelt gefunden. Hallo, Nachbar! Hallo, Nachbarin! Du hast ein schönes Zelt, Lilly, aber meins ist noch besser. Bei uns ist es zwar kleiner, aber gemütlich. Stimmt's, Teddy? Oh, Teddy, wo bist du? Mein schönes Zelt ist eingestürzt. Dann komm doch her an meins. Hier drin ist viel mehr Platz. Ich hab ne Idee. Komm mal her, hilf mir mal. Gerne. Siehst du, Lilly? So ist unser Zelt noch viel schöner. Bravo, Trotro. Guck mal. Wir haben sogar einen Eingang. Oh. Teddy kommt auch zu uns. Das ist das schöne Zelt von uns allen dreien. Trotro spielt Baby. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. Wum, so Teddy, jetzt steckst du in einen superschnellen Rennwagen. Wum, nee. Sag mal, Trotro, du könntest deine Spielsachen eigentlich auch mal wegräumen. Also... Aber ich kann leider nicht aufräumen. Ach so, aber warum denn nicht? Na, weil ich noch zu klein bin. Ich bin ein Baby. Wirklich? Ich finde dich schon recht groß für ein Baby. Was braucht denn ein Baby? Nein, ich brauche unbedingt... Ah, eine alte Babynuckelflasche. Und einen Babyschnuller. Hurra, ein Babykuscheltuch. Um ein richtiges Baby zu sein, fehlt mir nur noch das hier. Und zieh. Nämlich den alten Baby-Buggy. So dumm, dass Babys im Kinderwagen noch nicht mit ins Kino gehen dürfen. Wirklich sehr traurig. Wie bitte ins Kino? Oh, du hast ja recht. Ist das schade. Wir wollten doch heute Nachmittag alle zusammen einen Cowboy-Film sehen. Cowboy-Film? Das macht doch nichts. Wir spielen lieber in der Buddelkiste. Das ist doch besser. Ja, in der Buddelkiste fühlen sich Babys wohler. Oh.
Na sag mal, was machst du denn da, Trotro? Na, ich bin gewachsen. Guckt mal, ich bin schon riesengroß. Ich bin kein Baby mehr. Ich bin Trotro, der größte Cowboy des Wilden Westens. Trotro macht alles mit den Füßen. Hab ich gut geschlafen? Guten Morgen, kleine Füße. Mit seinen Füßen zu spielen ist lustig. Man kann ganz viel damit machen. Ich mache heute alles nur mit meinen beiden Füßen. Darf ich vorstellen? Teddy, der große Akrobat. Er wird uns jetzt eine Pirouette vorführen. Sehr gut, Teddy. Und nun folgt ein doppelter Salto. Großartig, Teddy. Ich glaube, du bist bereit für die Dreifachspirale. Ja, bravo, Teddy. Toll gemacht. Bitte sehr. Teddys großer Auftritt ist damit zu Ende. Bravo. Willkommen in dem Land, wo alles nur mit den Füßen gemacht wird. Und nun, Teddy, male ich ein Porträt von dir mit meinen Füßen. Ah, das bist du, Teddy. Oh, das Zimmer muss wirklich ein bisschen aufgeräumt werden, findest du nicht? Und ab in die Garage! Dieses Buch ist sehr spannend. Nur habe ich leider gerade keine Zeit, es zu lesen. Und aufgeräumt! Der Ball gehört doch in die Spielzeugkiste. Ja, beim ersten Versuch. Ich bin ein super-duper Spitzenfußballer. Was könnte ich denn noch mit meinen Füßen machen? Bitte, Trotro. Hier hast du dein Glas Milch. Danke. Guck mal, Mama, heute mache ich alles mit meinen Füßen. Ich werde trinken und mein Glas mit den Füßen festhalten. Ist doch toll, was? Trotro, ich glaube, das geht nicht gut. Pass bitte auf. Ah! Siehst du, ich hatte dich gewarnt. Keine Sorge, Mama, ich mache es gleich sauber. Oh. Na toll. Auch kleine Pannen macht man mit den Füßen wieder gut. Trotro badet. Und Schuss. Und Schuss. Hast du das gesehen, Teddy? Aber wo bist du, mein kleiner Teddy? Ah, habe ich dich endlich gefunden. Du bist ja ganz schmutzig. Na komm, ich lass dir ein Bad ein. Bitte sehr, Teddy. Dein Bad ist fertig. Hab keine Angst. Du wirst wieder ganz sauber. Du bist ein toller Taucher, Teddy. Bravo, Teddy. Du bist ein Ass im Schwimmen.
Ich will jetzt auch gern ein Bad nehmen. Mama, lässt du mir Wasser in die Badewanne? Ja, gleich. Wenn ich diese Arbeit fertig habe. Spiel so lange noch ein bisschen, Trotro. Mama braucht aber lange, um das fertig zu machen. Ich habe eine Idee. Während ich auf Mama warte, hole ich schon mal mein Gummientchen. Das soll dann im Badewasser schwimmen. Die gelbe Ente muss mit in die Wanne. Ich könnte ja auch gleich noch mein Segelboot holen. Das wird lustig, wenn mein kleines Segelboot auf dem Wasser schwimmt. In der Badewanne ist aber noch viel Platz für Spielsachen. Ich hole auch gleich noch meinen Ball. Ein bunter Ball, wie am Strand. Ich bring auch noch meinen Eimer und meine Hake her. So, bitte. Jetzt fehlt nur noch meine rote Gießkanne. Ich hol sie sofort. Ich habe auch noch ganz viele Tiere gefunden, die in der Wanne spielen können. Was fehlt mir jetzt noch? Jetzt fehlst nur noch du, Teddy. Na, Trotro, möchtest du jetzt dein Bad nehmen? Ja, Mama, ich habe alles vorbereitet. Aber du hast ja gar keinen Platz mehr für das Wasser. Das macht nichts, Mama. Dann nehme ich eben ein Spielzeugbad. Du Schlingel. Lustig, nicht? Trotro ist verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. Schade, dass sie mich nicht ansieht. La la la, la la, hüpf, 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 kleines Püppchen, hüpf, hüpf, hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh! Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wetten, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein. Ich hab doch Fanny. Hier, die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Ja, Trotro, schneller! Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern! So, bitte. Ganz viel Sand für eine große Burg. Wir müssen ein Boot haben. Dann noch ein großer Boot.
Trotros Spielsachen. Trotro, gibst du mir bitte mal den roten Buntstift, sei so nett. Nein, den brauche ich danach gleich selber. Dann gib mir doch den gelben. Nein, den werde ich danach nämlich auch gleich brauchen. Gut, dann gib mir doch einfach den Stift, den du nicht brauchst. Nein, geht nicht. Das sind nämlich meine Stifte und ich brauche sie alle für mein Bild. Nein, du musst leider mit etwas anderem spielen, Lilly. Nein, Lilly! Mach das Lenkrad nicht an, das wackelt schon. Du machst ihn kaputt. Blöd. Daneben nicht. Nein, das nicht. Das ist mein Lieblingsbuch. Ich will es mir jetzt selbst ansehen. Nein, nicht meine Trompete. Lilly! Gib mir mein Flugzeug! Hier, deinen Ball kannst du auch gleich noch nehmen. Bravo, du hast gewonnen, Trotro. Du hast alles fallen lassen. Das Spielzeug gehört mir. Wie du willst, dann hole ich mir eben mein Spielzeug. Box mir deine Rollschuhe? Geht nicht, das sind nämlich meine Trotro. Ach, Lilly, Lilly, lass mich bitte auch mal versuchen. Nein, die gehören mir. Ich bock dir auch meine ganzen Stifte für dein Bild. Nein, ich habe keine Lust mehr zu malen. Hier, das bock ich dir auch alles noch. Meine Rollschuhe sind viel besser als dein Zeug. Jetzt habe ich's, Lilly. Du kannst mit meinem Lastwagen herumfahren und dabei mit meiner Trompete hupen. Na gut. Ein Lastwagen will überholen. Wow. Spiel macht viel mehr Spaß, wenn man sich Sachen borgt.